Sternenkinder, als heller Stern, geboren in einer klaren Nacht, ziehst du vorbei in einer Gruppe verletzter Gefühle und sendest mit deinem Licht und Leuchten die Liebe, die Traurigkeit und Hass verblassen lassen. Auf allen Gesichtern, die zuvor glühende Tränen überrollten, findet sich nun dein Schein unaussprechlicher Güte. Wortlos ziehst du Stern der Güte durch das Universum, vorbei an tiefen menschlichen Abgründen, vorbei an Ausweglosem, Bemitleidigendem und scheinbar Trostlosem. Immer wenn dein Schein die Seelen berührte, die in größter Not am Wegesrand standen, blieb dort ein Leuchten zurück, deine Hinterlassenschaft an ein Leben bedingungsloser Liebe. Vermessen wäre ich, dich nach deinem Namen zu fragen, obgleich ich kenne ihn schon. Noch nie war ich so sicher, dir begegnet zu sein in der Gestalt, die sich mir gestaltlos offenbart, die mein Herz schmelzen lässt und mir den Weg zu dir weist. Lass alle Seelen leuchten, also gebe ihnen etwas von deinem Licht und siehe, wie es hell wird auf Erden und allen Galaxien. Ein Frieden wird einkehren und ein Gefühl des Glücks, das Gewachsen aus Dunkelheit, die du erhältst. Lass uns brennen aus der Fensternis und geboren werden wie ein Stern in einer klaren Nacht. Lass alle Wunden heilen auf und in unseren Körpern und Seelen. Unsere Liebe zueinander und allem, was uns umgibt, soll bedingungslos das erfüllen, wozu wir geschaffen. Von Hartmut Alt Lass uns umgibt, soll es ein bisschen mehr als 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 ein bisschen mehr als